Hallo, meine lieben Damen und Herren, ganz herzlich willkommen auf meinem Kanal. Heute sind wir hier im Wald, also da ist ein Festli. Ich hoffe, ihr hört mich auch gut. Und werden wir es nochmal drehen. Oder wir werden es daheim drehen morgen, also heute ist Samstag, der 12. Genau. Und auf jeden Fall werden wir heute eben, wie gesagt, ein Video drehen. Wie im Titel schon haben können sehen, werden wir wählen, wer würde eher. Haben wir schon mal gespielt. Ja. Und zwar ist da oben auf dem i verlinkt. Zwei Kolleginnen haben ich aber gefragt, ob sie können mir über Google Übersetzer wer würde eher Fragen stellen. Und ja, dann würde ich sagen, wir legen los mit dem Video. Also da folgt uns gang auf Insta. Einmal Lana das Lama und Liebe mit Leonie. Liebe mit Leonie, genau. Also, jetzt muss ich kurz das Ding finden. Hihi, geil. Wer würde eher im Einkaufsladen tanzen? 3, 2, 1. Ich würde, glaube ich, selber auch machen, weil irgendwie vielleicht so einen TikTok-Sound durch. Das mache ich immer. Okay. Machen wir die Lana. Ich mache das wirklich immer. Wait, immer. Ich mache immer TikToks-Sachen. Wer würde eher eine Schlange essen? Ihihi. 3, 2, 1. Leonie. Weil ich kann wirklich viel essen und habe auch viel gern. Ich würde es, glaube ich, ausprobieren, einfach zum Probieren, wie es schmeckt und so. I don't know. Ja. Wer würde eher einen Promi-Star heiraten? Wer würde eher einen Promi-Star heiraten? 3, 2, 1. Werden? Keine Ahnung! Aber wieso willst du es eher machen? Stimmt, du heiratest früher allein, Leonie. Ja, weil ich denke, ja, es gibt ein paar, die ich toll finde. Ah. Wann? Justin Bieber, nein. Jetzt kommt der nächste dran. Wer würde eher nur noch Fastfood essen? 3, 2, 1. Sorry, aber man kann sogar mit Fastfood abnehmen. Also, nur wenn man übergewichtig ist. Nein, man kann auch abnehmen. Auch wenn ich jetzt so bin, ich kann abnehmen. Geht die nicht? Also sie isst sehr gern Fastfood, McDonald's also und so nicht weiter. So viel. Ich esse höchstens ein Burger. Das muss ich auch sagen. Ja, aber sie mag es eher als ich. Ja. Also ich kann das ab und zu gern. Also, machen wir weiter. Savage. Classy, pushy, ratchet. Sassy, moody. Kennt ihr vielleicht nicht? Dort durch. Ich mache gerade ein Video. Jetzt kommen wir zum nächsten. Es tut mir sehr leid wegen der Geräusche von hinten dran. Wie gesagt, es ist eine Party und ja. Ich spiele Fangis. Wer würde eher später ein Haus besitzen? Oh, das weiß ich. Also keine Wohnung, sondern ein Haus. Ja, das weiß ich, das weiß ich. Das weiß ich. Okay. 3, 2, 1. Für beide. Jo, aber wieso du? Erstens, weil... Krank. Wieso du? Okay, nein, ich glaube, es wird schon eher sehen. Weil sie wird sehr wahrscheinlich mehr Geld haben, wenn sie kann Tierärztin werden. Okay, ich weiß immer noch nicht genau, was ich will werden, obwohl ich das bald wüsste. Aber ist egal. Über das ich will immer noch Tierärztin werden. Eben, das habe ich ja gesagt. Und oder Ärztin. Ich glaube, ich würde in einer WG wohnen. Das wäre so richtig geil. Das kann man gut vorstellen. Aber Wohnung war schon nice. Obwohl ein Haus, aber dann später mit den Kindern und so, das würde ich ja. Also. Wer würde eher ein Cola-Getränk mit Vanilleeis mischen? Also. 3, 2, 1. Ja. Weil, also ich habe nicht Cola gern, aber Vanille habe ich halt sehr gern. Und ich denke, weil sie schon mal Pommes mit dem Mac-Glasse oder Mac-Glasse vermischt hat. Also ich habe das schon mal zusammen gemischt. Ja, sie und das schmeckt wirklich wie Churros. Also wir kommen jetzt zum nächsten. Wer würde eher mit Haien tauchen? Also 3, ich glaube klar. 2, 1. Das ist vielleicht klar. Ich bin nicht lebensmüdig. Das hat nichts mit lebensmüd zu tun. Doch, mit Hai. Tauchen. Ja. Und jetzt, es gibt auch natte Haie. Ja, natürlich gibt es auch natte Haie. Also, wir kommen jetzt zum nächsten. Wer würde eher in eine Badewanne voll Schleim springen? Oh mein Gott. Das Okay. ist cool. 3, 2, 1. Ja! Okay, ich würde es eventuell auch machen, aber sie ist so etwas, wo das irgendwie wird lieber, weil sie generell so Slime und so das typische Dings gern hat. Und ja, also wir kommen bald zum nächsten. Wer würde eher alles aufgeben für den besten Freund? Oder beste Freundin. 3, 2, 1. Das war eigentlich ich. Sag wieso? Also erstens, mir bedeutet Freundschaft mega viel. Also ich würd alles für meine beste Freundin tun. Und zweitens, sie ist einfach meine beste Freundin. Okay. Also. Wieso machst du das denn nicht? Ich weiss, es ist vielleicht ein bisschen egoistisch, aber es ist so, ich habe meine beste Freundin auch, oder beste Freundinnen mega gern. Aber für das würde ich eventuell nicht alles aufgeben, weil ich weiss, es heisst ab und zu, ja, Freundschaft, wir gehen zusammen down oder so. Aber keine Ahnung, ich mache das weniger oder würde das weniger machen. Also ich würde es noch eher machen. Ja. Das heisst nicht, dass ich es würde machen, aber ich würde es noch eher machen. Ey, ich muss so komplett schreien, das ist schon. Also jetzt kommen wir zum nächsten. Wer würde eher seine Haare pink färben? Ich weiß schon was. 3, 2, 1. Leonie, weil sie hätte schon mal pink gehabt. Also da, wilde blendet. Ich habe sie schon mal pink gehabt. Ist gerade warm, oder? Das war gerade sauer angenehm gewesen. Ja, ich hatte sie schon mal pink, aber ganz Farbe vielleicht. Aber irgendwie hätte ich auch Bock mal auf eine andere Farbe. Und dann hat sie sich bis dort Haar abgeschnitten. Also ich habe mal eher ein bisschen kürzere Haare gehabt, da wird auch schön das Bild eingeblendet. Dann hat sie unten nur noch so weisse Spitzen gehabt. Ja, weil es halt so ausbleicht ist nach einer Zeit. Also jetzt kommen wir zum nächsten Frage. Sprachen lernen. Wer würde eher zuerst heiraten? Ist klar. Also. Aber nein, ist eigentlich nicht klar. 3, 2, 1. Du? Nein, sie. Willst du so lange Single bleiben? Es heisst nicht Single sein. Heiraten ist ja, wenn man zusammen heiratet. Nein, doch. Keine Ahnung, ich glaube, ich würde sehr gerne lang verreisen und ich kann es mir bei ihr gut vorstellen, weil sie bis jetzt... Okay, du hast schon noch keinen Freund gehabt, zum Glück. Aber ich glaube, bei ihr wird es irgendwie schneller gehen. Kann ich mir irgendwie gut vorstellen. Ich bin halt auch hübscher. Nein! Ich glaube, sie wird einfach auf die Richtige warten. Und, ja. Ja, ich würde natürlich auf die Richtige warten. Nein. Also jetzt kommen wir zur nächsten Frage. Wer würde eher eine Villa in Tansania kaufen? Afrika. Hey, eine Villa in Tansania. Das ist ein Ort. Ja, yeah, nein, weißt du. Ist schon Himmel. Are you dumb, stupid or dumb? Huh? 3, 2, 1. Es ist Leonie, weil ich kann nicht so gut von der Familie getrennt sein. Ey, sie hat immer so schnell Heimweh. Es ist wirklich katastrophal. Früher noch, heute nicht mehr. Weniger. Auf jeden Fall, ja, würde ich, weil ich eh so eine Person bin, die halt gerne dort reisen. Aber ich weiß nicht, ob kaufen, weil Afrika war schon interessant, aber ich sag mal, durch die große Armut und so war es nicht so mies. Und generell, es ist halt nicht so hygienisch, darum liebe ich auch die Schweiz so sehr, weil es einfach hygienisch ist. Also Leute, wir kommen jetzt zu der letzten Frage. Wer würde eher im Winter im Bikini im Schnee schwimmen gehen? Das ist eine geile Frage zum Abschied. 3, 2, 1. Beide. Meinst du? Ja, ich würde auch machen. Also ich denke beide. Kann ich würde sagen, ich, weil ich mir mega traut, Lana, die... Es ist nur im Schnee schwimmen. Was hat dort schon... reinspringen. Es ist arschkalt. Ja. Okay, dann machen wir mal beide. Und ja. Also wir verabschieden uns damit mit dieser Frage. Leute. Wir verabschieden uns damit mit dieser Frage und ich werde... Leonie hat gesagt, ich muss Leute reden. Dass wir auch hier die Nachbarn noch hören. Wenn euch das Video gefallen hat, dann gerne Daumen nach oben. Abonniert sehr gerne den Kanal und wie schaltet mit der Glocke noch. Nice. Okay, dann ist es so. Folgt uns gerne so drauf. Einmal. Und da. Das ist mein Kanal, das ist mein Insta-Ding. Folgt ihn zu dem, weil der der bessere Kanal ist. Ich kann nicht so viel, aber ist besser. Also eben, folgt uns gerne auf unsere sozialen Medien. Die werden schön eingeblendet, habe ich schon gesagt. Sie eingeblendet. Aber TikTok und so nicht, hä? TikTok muss auch gar nicht sehen. Doch! Also, dann würde ich sagen, wir sehen sich dann beim nächsten Video. Und ja, jetzt sage ich Adieu. Adieu. Und dann sehen wir uns im nächsten Video. Ciao!